In den Niederlanden hat die rechtsliberale Volkspartei für Freiheit und Demokratie von Ministerpräsident Rutte die Parlamentswahl gewonnen, zum vierten Mal in Folge. Rüttes Partei gewann laut Hochrechnungen 36 von 150 Sitzen im Parlament. Den größten Stimmenzuwachs auf jetzt 26 Sitze verzeichnete der bisherige linksliberale Koalitionspartner D66. Insgesamt werden es voraussichtlich 17 Parteien ins niederländische Parlament schaffen.